Jetzt mal gucken gehen, ob die Mondi heute noch mal irgendwann aufsteht. Ja. Die Mondi ist ganz müde, weißt du? Ja. Die war ja die ganze Nacht wach. Komm her, Süß. Ja. Nee, willst du noch ein bisschen da unten bleiben? Und guck mal, es hat sich bewegt. Na, holst du eine Ecke Schlaf nach? Du kleines Gewitterding. So, Emsel, wo bist du denn jetzt hin? Emsi Bremsi unterm Stuhl? Was du da unten? Willst du den da machen? Kommst du wieder mit hoch? Weißt du noch nicht? Ups. Ups. Ich weiß es aber. Upsi. Sind wir anderer Meinung? So, bitte. Sie brauchen sie wieder mit hochkommen. Ja. Du guckst, du. Das Ding braucht da noch Ruhe, weißt du? Auch wenn sie es jetzt schon mal anders hingelegt hat. Wir lassen es noch ein bisschen schlafen, ne? Ja, machen wir.